Natur, Pflanzen, Mensch und Tierwelt sind unsere Leidenschaft seit über 27 Jahren. Wir planen, realisieren und pflegen naturnahe Gärten und Landschaften für Privatkunden, Geschäftskunden und die öffentliche Hand. Firmensitz und Werkhof der SKW befinden sich in Bubikon. Ein markanter, im Jahre 2011 erstellter Neubau aus einheimischen Hölzern ist die Heimbasis für unsere zwölf Garten- und Landschaftsprofis, die tagtäglich für unsere Kunden im Einsatz sind. Als Bio-Terra-Fachbetrieb verpflichten wir uns den biologischen Grundsätzen im Gartenbau und engagieren uns für Biodiversität. Im Einklang mit Mensch, Natur und Umwelt kreieren wir natürliche Erlebniswelten, gestalten Landschaften mit vorwiegend einheimischen Pflanzen und verzichten auf Pestizide. Eine unserer Spezialitäten ist die Realisierung von Naturschwimmteichen. Sauberes Wasser, ohne Technik, Energie und Zusatzstoffe. Natürliche Schwimmteiche bieten nicht nur Badespaß für die ganze Familie, sondern auch Lebensraum für Sumpf- und Wasserpflanzen, sowie Tiere wie Frösche, Wasserläufer und Libellen. Musik Mit dem Bau von Trockenmauern, sei es als Stützmauer oder als Gestaltungselement, pflegen unsere Spezialisten eine traditionelle Handwerkskunst. Die aus bruchrohen Steinen geschnittenen Mauern sind nicht nur ein garantierter Blickfang, sondern auch wertvoller Lebensraum für Wildbienen, Käfer und Eidechsen. Wir setzen Garten- und Landschaftsträume in die Realität um. Aber auch Pflege und Unterhalt Ihres Gartens ist bei uns in besten Händen. Nehmen Sie mit uns Kontakt auf. Wir freuen uns, Sie kennenzulernen.